Ein Geschäft, das nur Geld einbringt, ist ein schlechtes Geschäft. Ein Geschäft, das nur Geld einbringt, ist ein schlechtes Geschäft. Ein Geschäft, das nur Geld einbringt, ist ein schlechtes Geschäft. Ein Geschäft, das nur Geld einbringt, ist ein schlechtes Geschäft. Ein Geschäft, das nur Geld einbringt, ist ein schlechtes Geschäft. Ein Geschäft, das nur Geld einbringt, ist ein schlechtes Geschäft.